Litanei der Bitternis Bitter ist es, das Brot der Fremde zu essen, Bitterer noch, das Gnadenbrot, Und dem Nächsten eine Last zu sein. Meine besseren Jahre kann ich nicht vergessen, Doch nun sind sie tot, Und getrunken ist der letzte Wein. Ringsum ist eine ganze Welt verfallen, Alles treibt dem Abgrund zu, Nur noch Schwereres steht uns bevor. Denn wir treiben hilflos mit den Trümmern allen, Immer denkst auch du an das Glück, Das dein Gemüt verlor. Selbst die große Stadt muss sich verstellen, Dunkel sein wie Dörfer einst, Die Verwunschenen, die man fremd durchfuhr. Seltsam klingt wie damals nachts der Hundebellen, Dass du trostlos weinst, Angeweht vom Spuk der Heimatflur. Bitter ist es, vor jedem neuen Tage Angst zu haben, Nie mehr frei von geheimen Sorgen, Reue, Gram. Furcht geplagt bei jedem neuen Glockenschlage, Dass er letzter sei, Ehe man recht vom Leben Abschied nahm. Ungemilderte Bitternis im Herzen Bin ich längst mir selbst zur Last, Zwischen Morgenrot und Abendrot. Bitter ist es, alles Glück sich zu verscherzen, Ungebetener Gast, Bittra, Und das Bitterste der Tod.